Dass er hier bleibt und dann habe ich ihn gefragt, wo Das ist noch eine Junge. in Melwig-Stadt. Wir müssen jetzt das Licht ausmachen und dann müssen wir die fangen und rausbringen. Ja, wie? Wie ist denn die da rausgekommen? Die ist in den Kamin geklettert. Von da aus in den Kamin und dann hier runter. Oder? Wenn die erstmal losfliegt, dann kriegen wir sie nicht mehr. Wir hatten schon mal eine Fledermaus in der Wohnung. Ich würde sagen, Latten nehmen und drüber schmeißen. Da Lillys Aber Handtuch. die ist, glaube ich, ein bisschen benommen. Nee, die guckt, weil sie das ist ja zu hell. Ja, weil es hell ist, genau. Mach mal das Ding aus. Mach mal das aus. Warum? Den Ton wenigstens. Warum? Weil das uns nervös macht. So, wer macht das jetzt? Papi kann am besten mit so Vögeln und Tieren umgehen. Du bist zart. Ich lasse mich doch nicht beißen. Ach, die beißen doch nicht. Ich habe Angst, dass ich ihr wehtue. Ich erstmal. Ich denke, ich reiße ja mal Flügel aus. Okay, dann mache ich das. Du musst das hier so halten, damit sie geblendet ist. Ja? Und du passt auf den Hund auf. Traust du dich Ich nicht denke, mehr du rein? musst das Licht ausmachen. Mach es. Was? Das Licht Wenn ausmachen. du das Licht ausmachst, dann holst Nee, Licht an, darfst nicht ausmachen. Du musst. Guck mal, wie die guckt. die ist voller Spinngewebe, die Kleine. Von oben. Oh Gott. Hörst du das Geräusch? Ja. Du musst einrollen. Einrollen. Jetzt ist sie wieder weg. Nee. Ich weiß nicht, wie ich sie fassen soll. Die kann dich doch nicht durch die Lappen Ich will beißen dir nicht wehtun. und rausbringen. Ja, die hat Angst jetzt mal. Ja. Dann mach schnell die Tür auf. Nee. Die sitzt da noch. Oh, das ist anstrengend. Papi, kannst du das nicht mal machen? Ich habe Angst, dass ich sie Mach du wehtue. mal. Ja, und meinst du, ich sitzt da. Was? Da sitzt sie. Ich sehe nichts. Papi. Guck mal. Hier sitzt sie. Da. An der Stelle. Und die schnattert. Beeil dich. Ja. Oh, ich sag, ich Herzrasen. Bitte, sie kommt da hinterher. Nein, lass mich nicht da. Die muss da bleiben. Dann lass halt so fest. Setz auf den Tisch. Nicht hochschmeißen. Auf den Tisch kann ich nicht setzen. Warum nicht? Das ist ja krass. Hast du das gesehen? Ich erzähle, aber. Oh! Deswegen hat die immer die ganze Zeit Ja. Das ist ein richtiger Vampir. Guck dir mal den Mund an.